Wobei, wenn ich jetzt noch Palla zurückfahr, is aa net besser, oder? Ich dät mal sagen, wir reisen mit dem Boot. Kann weniger gefährlich sein. Alter, wechseln kann ich, wie moin das? Zwischen Steuerrad und Knarre. Kann ich da wechseln? Schaut nix aus. Später mal. Ich glaub, der Wagen kann gleich wieder rumgehen. Wenn die so schnell zurück sind. Ansonsten brennen die durch. Oh Gott, der wird wohl sein. Dieser Depp in die Bäume. Kommt man da drüber? Mit Vollgas und Gewalt. Moment, Anlauf. Bumm, mit dem Turbo. Jawohl. So grad noch, gell? Wobei, ich häng ein bissel. Zefix. Also das Gewässer ist nicht so tief da, dass du Boot fahren kannst. Wie schaut's denn aus? Haben wir's jetzt? Also da, wenn man das sieht von den Feinden, die lachen sich kaputt. Also bumm, festgefahren. Eiskalt. Das heißt, marschieren, heftig. Kärtel ziehen, da muss ich um. Ja, der hätt gemeint, ich kann noch mit dem Boot um ihn tuckern. Schön gemütlich, gell? Leider nix geworden. Net ein Trampelpfad oder wie? Wo bin ich da? Haut das hin? Schon, oder? Da durch? Geht schon. Zumindest besser als die Hauptstraße. Also so mal. Jetzt wird aber kreidlig. Und einen Regenschirm hab ich eh nicht dabei. Hier Steine, bitte melden. Da war der gute Stell, oder? Da irgendwas? Auch nicht, oder? Der schießt doch, schnell den Arzt! Granate! Da noch humpelt noch, der Baum ist geflogen. Hey Bruder. Ein Unterschlupf. Das eine nehm ich mit. Wie schaut der drinnen aus? Brauchen wir Heilung? Nein. Gibt es Munition? Auch nicht, oder? Aber wir könnten eine Runde pennen. Alter, wir schlafen. Einmal richtig durch, gell? Bis um 6 in der Früh. Passt schon. Pass auf, speichern tun wir nicht. Daten mer so. So, wie schaut denn aus? Ein neuer Morgen ohne Sorgen. Aber die Doten reimt keiner weg, gell? Hey, bei blauem Himmel und Sonnenschein is e bissel gemütlicher, als wenn's so regent. So, das is grad die Frage, wo do vorn rauskommt. Oh Gott, möcht behaupten, die kommen bei dem Fischerdorf raus. Wart einmal. Fischerdorf? Da vorn. Mir recht auffi. Is das schon, oder? Das hört sich so aus, lieber hinten rundum. Is das besser? Und dann mit dem Boot? Wenn ich e Boot find. Weil ich glaub, durch das Fischerdorf mag ich nimmer sausen. Einen dritten Teil von Commando Tiger Shark 3 nimmer. Zwar glauben mer. Wo komm ich da raus? Ein Gebäude. Also Kugeln hab ich noch genug, gell? Da können die Toten kommen. Ihr Gegner, kommet und frohlocket mich. So, wer haust da? Kein Schwanz daham, oder wie? Aha. Storndl? Die hab ich gesucht. Hallihallo. Ja, ich hör dich schon. Haben Sie einen Buggy? Aber keine Gegner weit und breit. So, dann sind wir wieder bei fünf. So, dann besorgen eine kleine Buggy-Tour. Quer durch den Dschungel. Slaughterhouse. Wo bin ich da? Das Schlachthaus zu meiner Linken. Wobei, das seh ich gar nicht. Unterschlupf. Und da drüben, da steht er, gell? Ich seh ihn schon. Das rote Faddel zählt nicht, oder wie? Jetzt zählt's. Also die Plattl sind geflogen. Also der liegt, oder? Im Unterholz. Bumm, mir bredeln durch. Halt, Vollgas. Jawohl. So schnell war der net. Der wird ab da rechts. Ja, wie schießt denn da? Ja, nimmer. Er is gefallen. Blut spenden, Buam. Blut spenden. Ein Stein zu meinen Füßen. Höchstwahrscheinlich unter mir. Wo spricht er? Da is er. Und wie komm ich zurück? Oh Gott. Mit da, oder wie? Mit der wieder drauf. Schafft er das? Frankie, reiß dich zusammen. Bei einem Trampelpfad, wo geht durch? Man müsste in die Richtung gehen. Geht um mich. Schaut ein bissel vertraut aus. Bis er mein Handy hat. Scheiße, doch nicht vertraut. Aber den Fluss hab ich, ha? Den Fluss hinab. Also man könnt ja den Weg gehen, wenn man mag. Aber ich mag nicht. Wir tigern lieber querfeldein, gell? Aber da vorn, oh Gott. Ich befürchte, da kommt was Größeres. Ich glaub, der beste Weg war's nicht, oder? Könnte man das umgehen? So, ich sag mal, da gibt's gleich einen Mords-Trouble. Wenn mir die sehen, dann zerfetzen sie mich. Und da rundum, ha? So, da dazu. Kann als gesünder erweisen. So, die haben da ein ganz Dörferl schun. Ein Dörferl voller Feinde. Haben die einen Stor? Wahrscheinlich, oder? Frank, wie schaut denn aus? Kommt der do uffie? Kommt der net um mich, ey? Net dei Ernst? Wo is der hergekommen? Planschen gegangen? Ein Boot hätten se, gell? Was sagt er, wenn mer's ablenken? Dann sausen se durch. Das is ein guter Plan. Also brennen tut's. Alter, bin ich beschäftigt. Wo treibt er jetzt? Verzweifelt er? Er sitzt in der Suppe, schön. Reiben ihn weg. Bevor er mich sieht. Oh, Freunde, das is schlecht. Keine Deckung. Bei der tot rum. Irgendwas. Mit der Domi. Wie schaut denn aus, das Boot da? Gehört das keinem? Ein Falschparker, hätt ich gesagt. Das heißt, das klauen mer. In meiner Not klaut er dein Boot. Zu meiner Linken kommt wieder irgendwas, oder? So, was wird da geboten? Bestimmt keine Fische, oder? Aha. Der scharfe Schütze auf der Brücke. Hat einen guten Gruß von mir, oder wie? Ladies, der Meister is da. Aber ansonsten is keiner da. Ja, du ja. Etwas Muni. Wie heißt das auf der Karten? Goka Falls. Also, das vor. Der sollt mir grad da viere laufen. Und dann rechts ums Eck. Dann war ich da. Theoretisch. Aber da in gar kaa Fall, ha? Gar nix los. Der Polo, ausgeschlacht. Aber eh da, er geht. Ja, wenn er geht, dann fahre mer. Wobei, weit fahr ich nicht. Der Stein, der mich rufte. Und der befindt sich irgendwo da drüben. Da drum. Jawohl, da is er. Der hat sogar eine Behausung, schön. 40 Koffer. Von 221. Oh Gott. Hat die Junge noch alle gefunden? Pass auf, meine Karre war da. Wir cruisen weiter. Gar kaa Fall. Und da kumme ich ja. Habt ihr die Straße gesehen? Ja, wurscht, bleibt bei der Straße. Da is die Straße. Scheiße. Also kaum war ich auf der Straße, schon war ich hin. Und meinem Stein, oh Gott, der wieder viel. Pass auf, heftig. Noch mehr Vieh, du. So, da bin ich. Da drüber tigert. Bumm, speichern. Immer wenn ich nicht speichere, dann brödelt's mich, gell? Die Straße da vorne, die verflucht, gell? Kaum bist auf der Straße, bist du tot. Geht das? Diese Sau, geh doch. Bleib dann. Stirb, Arschloch! Also, bumm, dem is jetzt hin. Oh, das stimmt, da gibt es noch. Hallihallo. Komm. Eine Kugel im Bein. Das ist mein Bruder. Hammer Damage. Oder sin mer dot? Hey, mein Brother. Gschlacht. Wie die letzte Sau. Ja, pass uff, die Bombenmunition. Die trifft di gut. Alles voll? Passt.